Grüezi und willkommen bei Stedi, der Gewürzmanufaktur im Thurgau. Unsere Gewürze sind schon bei der Rezeptur aufeinander abgestimmt fürs feine Ergebnis bei Ihnen daheim. Zum Würzen von allen Herdöpfelgerichten nehmen Sie anstatt von Salz Herdöpfelgewürz und erreichen damit ein fantastisches Ergebnis. Unser Fleischgewürz passt hervorragend an alle Fleisch- und Geflügelsorten. Und den Tupf aufs Menü setzen Sie mit dem Salatgewürz, himmlisch für Salatsauce und einfach fein am Gemüse. Mit Sauerrahm gemischt bekommen Sie so sogar eine raffinierte Dipsauce. Wir wünschen einen guten. Hier in unserer hauseigenen Produktion wird bedarfsgerecht gemischt. Die auserlesenen Rohstoffe beziehen wir ausschließlich bei langjährigen, zertifizierten Lieferanten. Je nach Rezept besteht eine Mischung aus bis zu 50 verschiedenen Zutaten und wird immer sorgfältig von unserem Bäckereimischer verarbeitet. Alle Produkte werden über die Waage dosiert, von Hand zugeschraubt und mit einem Siegel für die Erstöffnungsgarantie versehen. Das Etikettieren erfolgt ebenfalls von Hand. Diese Art der Produktion hilft uns, bedarfsgerecht zu produzieren. Frische Gewürze, frisch gemischt, die haben den typisch feinen Stedi-Geschmack. Unsere Produkte bekommen Sie im Fachhandel, wie Metzgereien, Käsereien und Lebensmittelgeschäfte. Dazu kommt unsere nationale Zusammenarbeit mit Volg und Spar. Für Grosshändler sind wir im Cash and Carry Angehrn, im Top CC und für Metzgereien in den Metzgercenter erhältlich. Wir freuen uns auch, Sie in Zukunft zu unseren Fans zu zählen und wünschen einen guten mit Stedi. Einfach fein kochen. Grüezi wohl, jetzt habe ich endlich wieder Stedi-Gewürze in meinem Kästchen. Geht nicht mehr ohne. Und meine Freundin braucht es auch jeden Tag.